Ja, Mann, bleib draußen. Oh, schau, was da los ist. Ja, drinnen in der Kirche. Und der Panzer vor der Nosen. Ja, Mann, schau weg. Da hinten ist auch noch einer. Bumm, wir kommen. So, jetzt hab ich ein Doppelmagazin. Zum schneller Nochlodner. So, dran sieht doch immer, beten die. Ja, so, mir klappt das. War das der eigene Mann? Scheiße, der Panzer. Wo soll denn das sein? Eine Granate? Scheiße, mir fliegen die Granaten um die Ohren. Glaub, ich geh lieber. Ne Panzerfaust haben wir nicht. So, wir marschieren jetzt. Wie komm ich da hinten? I need two on the left. Yes, sir. Mona, vorrucken. Achso, bin ich da wieder schön. Da fehlt mir noch irgendwas. Da sind wir noch nicht ganz fertig. Wo ist denn der gegangen? Pass auf, befindet sich genau da. Ja, Mann, wo soll denn das sein? Da willst du schießen? Dort das MG-Nest. Scheiße, was macht er da? Bringen können wir nix, gell? Ich hab keinen Peil, was ich machen soll. Schau her. Eine Haftbombe. Jawohl. Travers took out the tank! Ja gut, den haben wir verschrottet. All airborne units within range of this transmission. Instructions are to assemble at the center of town and await further orders. Ja, Mona, komm schon. Und jetzt marschieren wir. Warte mal. Der treibt noch sein Unwesen. Geh mal. Der letzte Krieger. Der neie Sammelpunkt, wo is'n der? Da vorn. Stadtzentrum gesichert. Tiger! Oh God! Oh God! Those sons of bitches. Okay, bumm, ich dät mal sagen, wir müssen ein paar Panzer verschrotten. We have reports of an enemy Tiger tank in the center of Nijmegen. Instructions are to assemble in that area and destroy the threat. Mir dürfen grad die Granaten nicht ausgehen. Moment. Wo treffen wir noch? Okay, Freunde. War der erste Streich. Jetzt schleich ich mich. All units within range of this transmission. 30th Corps is en route, approaching fast. Assemble at Nijmegen bridge surface to receive additional orders. Zur Brücke. Wo is die Brück? Da hinten, oder wie? Anybody got an extra clip? I'm moving up! Cover me! Look before you shoot! Mann, geh weg! Ja, ein bisschen Deckung. Enemies ahead! I'm on 'em! Scheiße, das hat mich gut getroffen. Wer? So, da erstmal wieder blankes Chaos, gell? Keiner kennt sich aus. Beschossen werde ich von allen Seiten. Ja, toll. Jetzt hat mich zerbröselt. Okay, Buam, gleich nochmal. Auf zur Brück. Könnte allerdings ein bisschen heikel werden. Das ist der einzige Weg. Warte mal. Ja, geht der da hinten rundum? Nicht, oder? Natürlich nicht. Da gibt's Gesundheit. Da kommt nicht raus. Noch ein bisschen Munition. Ja, Buam, heftig. Wir müssen da durch. Mit aller Gewalt. Da kann man nicht, was da los ist. Warte mal, ich hab doch Granaten. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Schwierig. An die Front. Ich tät mal sagen, durchlaufen ist nicht drin. Warum hab ich das? Da fliegen die Amis statt die Nazis. So, da kommt der Nachschlag. Gottes Willen, nicht. Scheiße, wer schießt da so? Ja, Mona, Mann, ich will nix sehen. Mein Gott, schießen die Deppen. So, wie schaut der Hummer aus? Der Pisser. Da könnt ich vielleicht umgehen, ha? Die Rotzbuam. Vielleicht aber nicht. Wobei, das ist gut, ha? So, das war das MG-Nest. Ja, Buam, bin erinnert. Im Alleingang. Alter. Die Stellung hat sie ganz in sich gehabt. So, und jetzt müssen wir. Wo sucht dann? Weiter auf. Wie schaut's denn aus? 3 Sekunden. Convoy's here! Looks like our job is done! Panzerschrecks! Der Panzerschreck, richtig gut. Da bin ich hin. Da hab ich, glaub ich, den Herzinfarkt erwischt. Zerstöre den Tiger. Schon wieder, oder wie? Pass auf, das sind gemein. Und so wie. Also, wie klappt das? Wer zur Hölle schießt da? Wie sieht doch? Der Panzerfaust. So, das war der MG-Schütze. Ja, na, die kommen da mit. Und die Waffe. Buam, in Deckung. Es hagelt Blei. Im wahrsten Sinne. Wow, das ist ein. So, in den Ellbogen. Den in den Haxen. Aber ich merk schon. Gnade kennen die gar nicht. Ate. So, der is aa fuat. Jetzt sitzt er in der Gegend rum. Also, mir glaabt, das sin die Trompeten, du. Rakete. Am rechten Ohr vorbei. Okay, Burm. Beim Bunker bin ich schon mal. Na, aber gut. Die sitzen da überall. Um Gottes willen. Das Zielsystem, gell? Katastrophe. Ja gut, hab ich. Aber er springt noch. Dann tun wir da noch rum. Ja, Mann, Kamisiere. Tja, da hat sich hingelegt. Wo geh ich hin? Komm ich, ha? So, den hammer aa. Die Trompeten werden immer lauter, gell? Scheiße.